ist heute das erste Mal in diesem Jahr, dass ich Lust habe auf Limonade und nicht auf Tee. Das heißt, der Frühling kommt. Es ist hier die letzten Tage einiges passiert. Es sprießen Blüten aus dem Boden und der ganze Ort erwacht wieder viel mehr zum Leben. Und ich habe wirklich so das Gefühl, dass wir es irgendwie so geschafft haben. Wir haben es über den Winter geschafft und jetzt kommt was Neues. Letzten Frühling waren wir noch ganz am Anfang der Renovierung. Da haben wir zwar schon ein bisschen gegärtnert, aber es stand ehrlicherweise recht weit hinten auf unserer Prioritätenliste. Dieses Jahr möchte ich dem Garten etwas mehr Liebe schenken und damit anfangen, ein paar Gemüsesorten vorzuziehen. Ich habe mir jetzt erstmal 3 Sorten ausgesucht zum Testen, ob mir das gelingt mit dem Vorziehen. Und zwar Peperoni, Tomate und Paprika. Keine Ahnung, ob ich das jetzt so richtig gemacht habe. Gegossen wird das Ganze mit der Gießkanne von meiner Oma. Also von daher müsste das gut gehen. Bestimmt. Ich hatte mir ja vorgenommen, jede Woche einen neuen Ort zu entdecken und heute war es dieser hier. Ich bin hier schon so oft mit dem Auto vorbeigefahren, als ich auf dem Weg irgendwo hin war und dachte mir immer, hier müsste ich mal anhalten. Ich werde wieder anhalten. Ich habe es mir jetzt wirklich vorgenommen, hier anzuhalten, wenn ich hier vorbeifahre und habe es gemacht und habe es nicht bereut, im Gegenteil. Ja, nur meine Schuhe haben ein bisschen gelitten, aber das war es wert. Frühlingstechnisch hatten wir gestern einen kleinen Rückschlag. Es hat nämlich wieder geschneit, womit ich echt nicht gerechnet habe. Ich dachte, damit sind wir durch. Aber die Sonne ist uns erhalten geblieben und von daher, ja, ist wie es ist. Wir waren gestern auf dem Flohmarkt zum ersten Mal in diesem Jahr. Wir haben das letztes Jahr wirklich Frühjahr, Sommer recht kontinuierlich gemacht, dass wir da hingegangen sind, weil wir auch viele Sachen gebraucht haben, wie Gartenstühle und so. Im Winter haben wir jetzt ein bisschen Flohmarktpause gemacht. Es gab natürlich auch nicht so viele. Gestern waren wir also auf dem ersten Flohmarkt für uns dieses Jahr und sind auch ein bisschen fündig geworden. Das erste ist ziemlich offensichtlich und zwar habe ich endlich meine eigenen Filzstiefel und wir haben auch noch einiges anderes gefunden. Womit fange ich denn an? Ich habe jetzt wirklich sehr lange und sehr gerne den Handspiegel von meiner Oma benutzt, was für mich einen hohen emotionalen Wert hat. Aber der ist mir runtergefallen und zersprungen und da war ich sehr, sehr traurig. Trotzdem freue ich mich, dass ich jetzt einen neuen habe, der zugegeben ein bisschen schöner ist. Aber er hat halt nicht meiner Oma gehört. Trotzdem ist er cool. Als nächstes, man könnte wirklich meinen, wir haben genug Messer und das haben wir auch. Also darüber muss man nicht reden. Wir hätten dieses Messer nicht gebraucht. Zwar ist es ein handgemachtes Messer und das Coole ist, es ist so zweifarbig. Für uns ist das halt super spannend, obwohl wir genug Messer haben, weil Jascha ja selber Messer macht und wir die ja sogar verkaufen, weil wir so viele haben. Das Besondere hieran ist aber, dass nicht nur der Griff selbst gemacht ist, was Jascha ja bei seinen Messern macht, sondern der hat tatsächlich auch die Klinge selbst geschmiedet. Der Nachteil natürlich aber bei so einer Sache ist, dass das dann preislich wieder eine ganz andere Nummer ist. Lange Rede, kurzer Sinn, wir haben jetzt noch ein Messer und das war's auch schon. Danach war unser Bargeld auch vollkommen leer. Also ich finde es super, wobei ich sagen muss, dass natürlich es auch seinen gewissen Reiz hatte, Jaschas Schuhe zu klauen. Jetzt eigene zu haben, macht die Sache ein bisschen langweilig. Ich bin schon sehr traurig. Die Sonnenblumen, die ich so ummuttert habe, das ganze letzte Jahr, jetzt rauszureißen. Aber ihre Zeit ist definitiv abgelaufen. Und ich freue mich auch ein bisschen, weil letztes Jahr, das war wirklich alles so der Prototyp. Also es hat ja auch nicht ganz geklappt, wie ich es mir vorgestellt habe. Und dieses Jahr mache ich einen neuen Anlauf mit einer neuen Reihe wunderschöner Sonnenblumen.
bastle hier gerade wieder ein paar Ohrringe zusammen. Natürlich unser Klassiker mit Pflaume. Aber wir haben jetzt auch ein paar andere Sorten. Ich habe zum Beispiel gerade Walnuss dran. Walnuss ist natürlich deutlich dunkler als jetzt zum Beispiel Pflaume und dadurch kommt der Kontrast mit dem Gold noch ein bisschen kräftiger raus. Pflaume ist dafür ein bisschen dezenter und wirkt jetzt gerade zum Haar halt auch oft ein bisschen harmonischer, wenn man jetzt blond-braunhaarig ist. Wohingegen Walnuss vielleicht eher auch was für Leute mit dunklen Haaren ist oder halt, wenn man einfach einen härteren Kontrast möchte. Wir haben auch einen ganz harten Kontrast. Und zwar wollte Jascha unbedingt Ohrringe mit Ebenholz. Und das Ding ist aber, dass Ebenholz ziemlich schwierig zu bekommen ist. Also Ebenholz ist tiefschwarz. Das ist keine Farbe oder so. Also dieses Holz ist einfach schwarz. Ist aber ziemlich umstritten, halt auch im Abbau da irgendwie was zu bekommen, was jetzt nicht irgendwie aus einer komischen Form von Waldwirtschaft kommt. Und deswegen hat Jascha, ich kann das immer gar nicht glauben, wenn ich das so sehe. Jascha hat nämlich alte Klaviertasten angekauft, also einfach gebrauchte Klaviertasten aus einem Klavier, das vielleicht nicht mehr benötigt wurde, keine Ahnung. Klaviertasten sind nämlich oft aus Ebenholz. Und dann hat er die Klaviertasten recycelt, indem er 2 Klaviertasten aneinander geklebt hat. Und nach der Verleimung hat es eben die optimale Größe, um daraus wiederum einen Ohrring zu machen. Ja, ansonsten, Jascha hat wirklich hier einen bunten Blumenstrauß jetzt geliefert. Wir haben hier, ich glaube, das ist Chewak. Wir haben natürlich auch wieder eine klassische Eiche, was auch einen sehr schönen natürlichen Look hat. Wir sind jetzt mit den Ohrringbestellungen auch wieder auf 0. Wir hatten die ganze Zeit eine ziemlich lange Warteliste. Danke an alle, die so geduldig gewartet haben auf ihre Bestellung. Aber jetzt haben wir wieder ordentlich vorproduziert. Das heißt, alles, was jetzt bestellt wird, ist auch zügig dann bei dir. Wir haben endlich unseren Herd eingebaut. Die Entscheidung fiel auf einen Gasherd, da unser Strom einfach begrenzt ist und wir so unabhängiger sind. Jascha kocht schon sein ganzes Leben lang auf Gas und ich kenne es ja auch aus dem Wohnmobil, von daher ist es für uns nichts Neues. Klar, sicherheitstechnisch muss man ein paar Sachen mehr beachten, aber belohnt wird man dann damit, dass das Kochen auf Gas auch einfach ein bisschen mehr Spaß macht. Ich befreie gerade ein bisschen die Beete und schaue, was sich so darunter versteckt. Die Sonne leistet mir beste Gesellschaft, aber es ist trotzdem ziemlich kalt. Aber was ich schon mal zeigen kann, was ziemlich cool ist und mich auch ein bisschen motiviert. Ich habe hier schon die ersten kleinen Tomatenpflänzchen. Das ist auf jeden Fall schon der erste kleine Gartenerfolg für dieses Jahr.
Keine Ahnung, ob ich das alles richtig mache, aber es ist für mich schon das größte Wunder, dass aus diesem Samen, den ich da reingeschmissen habe, überhaupt schon so ein Ding gewachsen ist. Von daher stimmt mich das zuversichtlich. Ich habe sie wahrscheinlich einen Ticken zu früh umgepflanzt. Hätte wahrscheinlich noch ein bisschen warten können, aber ich bin die nächsten Tage nicht da. Ich mache nämlich eine kleine Reise. Wohin genau, das erfährst du im nächsten Video.